Wenn man nach Italien kommt, dann ändert sich das ganze Leben. Tiago, ich liebe dich! Hören Sie doch auf mit dem Unsinn! Mogen Sie mich nicken? Ich bin nicht so veranlagt, wenn Sie das meinen. Das müssen Sie ja gar nicht. Erst probieren dann, eh, Gerl. Haben Sie überhaupt keine Moral? Wir dürfen die Nackt nicht verswenden, das ist die wahre Moral.